Watch out also.
hineingeführt, hineingelassen. Du hast mir dann Aufstellung nehmen dürfen. Also dann ist die große Frage, was kommt wieder raus? Oh ja, weiter rechts ausblicken. Diesen Plan haben wir. Super. Ja, Reparatur. See, maybe two. Is that? Oh, one is right here.
Hast du wieder den richtigen Knopf gefunden?
vor.